Wie ich mich entwickelt habe? Derzeit mache ich eine Fortbildung für Führungskräfte. Das tun alle Werkstattleiter. Der Kurs hat mir echt die Augen geöffnet. Ich habe mich viel besser kennengelernt. Ich weiß jetzt, dass ich eher der enthusiastische Typ bin und dass ich in der Vergangenheit vielleicht auch manchmal etwas zu direkt war. Aber ich glaube, man merkt es schon, dass ich gerade einen neuen Führungsstil entwickle.